Ich wurde neulich von einem Leser gefragt, wie man die automatische Generierung von den Vorschaubildern deaktivieren kann. Also wenn ich ein Bild in Artikel einbinde, wie ich es verhindere, dass WordPress automatisch zusätzliche Bilder basierend auf dem Originalbild generiert. Einfach unter Einstellungen Mediathek die Größe der Vorschaubilder auf 0 setzen und abspeichern. Und von hier aus hat man dann wirklich nur die Möglichkeit, das Bild in Originalgröße einzubinden. Mach mal einen Test an schon bestehenden Artikel. Einfach ein Bild einfügen, am besten ein großes Bild. Und ab hier hat man dann wirklich nur die Möglichkeit, das Bild in der Originalgröße einzubinden, weil die Vorschaubildergrößen einfach deaktiviert sind. Ich kann klicken, aber ich kann das nicht mehr auswählen. Und auch auf FTP-Server werden wirklich nur die Bilder in der Originalgröße angelegt und es werden keine Bilder neu generiert.